Jemand, der schnarcht, besonders mit Atempausen, jemand, der hohen Blutdruck oder Diabetes hat, was therapieresistent ist, jemand mit Kopfschmerzen, Tagesmüdigkeit, der sollte möglichst schnell einen Polygraphie-Diagnostiktermin ausmachen. Ich bin Frau Dr. Anna Schwarzmann, arbeite in Privatpraxis in Dahlem. Ich bin Internistin und Pneumologin, Allergologin und Palliativmedizinerin. Heute werden wir über Polygraphien sprechen. Es ist eine sogenannte kleine Schlafuntersuchung. Die Polygraphie ist an sich eine einfache Untersuchung. Man wird verkabelt mit einem ganz kleinen Gerät. Man schläft mit dem Gerät, bringt das Gerät am nächsten Tag in Praxis. Ich werte das aus und bespreche mit dem Patienten, was wir herausgefunden haben. Wir sehen, in welcher Lage der Patient geschlafen hat. Dann sehen wir seine Atemflüsse. Wir sehen Atempausen, wenn die vorhanden sind. Wir sehen die Bewegungen von Brustkorb und von Bauch und außerdem die Sauerstoffsättigung im Blut. Die Atemaussätze sind gefährlich, weil man dadurch Sättigungsabfälle in der Nacht hat. Dadurch erlebt der Körper ständig Stresszustände und das führt zu Gewichtszunahme, hohem Blutdruck und zu schlecht einstellbaren Diabetes. Außerdem ist der Patient dadurch gefährdet, Herzrhythmusstörungen zu erleiden. Standardtherapie ist natürlich Verhaltensmaßnahme, das ist Gewichtsreduktion, richtige Schlafhygiene. Goldstandard ist ein Schlafgerät. Viele Menschen merken schon nach 1 oder 2 Nächten mit der Maschine und mit Maske eine deutliche Verbesserung von Symptomatik. Die sind nicht mehr so müde, können mehr schaffen bei der Arbeit und sind sehr dankbar dafür. Wenn der Patient mit Schlafgerät nicht zurechtkommt, könnte man eine sogenannte Protrusionsschiene, die spezialisierte Zahnärzte ausfertigen, versuchen. Also wenn die Schiene gut funktioniert, gut angepasst ist, bringt die Schiene dann quasi Unterkiefer nach vorne zusammen mit Zunge und durch diese mechanische Eröffnung von Atemwege bleiben dann die Atemwege frei.